Hey, du hast getroffen. Du darfst nicht abseilen. Kein Bock mehr. Aber egal, Respekt momentan. Hallo. Ja, es ist morgen, Zeit, ja. Und ja, wir sind in dieser Hängematte gepennt, in diesem fancy Schlafsack. Dort hinten geht langsam die Sonne auf. Digga, der ist schon wieder am Fischen. Hier haben wir noch unser Buff. Das tun wir jetzt aufräumen, nochmal ein bisschen köcheln. Wir haben eben gestern noch Quitte gefunden. Und die tun wir einkochen und dann können wir die heute zum Porridge dazu essen. Yes. That would be nice. Bin schon am Abwaschen. Hier haben wir jetzt ein Wasser drin. Und jetzt sind wir die Quitte da rein. Kommt mit der ersten Ladung. Gestern haben wir Quitten gefunden. Also die waren dort so gratis zum Mitnehmen gewesen. Und jetzt haben wir die eingekocht und Porridge drin getan. Und das ist jetzt unser Das ist so 5 Sterne zum Morgen. Nein, es ist wirklich, es ist perfekt gekommen, kann man sagen. Ja. Noch Zimmerzucker drüber und dann. Geil! Jetzt tun wir noch Schokimilch machen. Das machen wir einfach mit dem Ding da. Vielleicht müssen wir den Boden noch ein bisschen dran machen. Wie viel Gramm Schoki hast du dabei? Vielleicht 50, Und Koks? 20. Okay, das wird lange. Es wird eher eine dünne Schokimilch, weil etwa 50 Gramm pro halbe Liter. Du bist Spengler EFZ, Digga. Ja, wir sind gestern leider so dumm gewesen und sind hier durch da runtergekommen. Und ja, wer hätte es gedacht, es ist ein Herr steil und mir ist etwas ein bisschen runtergefallen und so wumper, lumper, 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 lump, bum, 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 bum. Ja, und ist keine Ahnung, ist viel kaputt gegangen. So, ich habe hier jetzt so recht viel Zeugs, die wir zum Schlafen gebraucht haben. Und hier jetzt einen Weg, den wir näher, nachdem wir sie runtergekommen gefunden haben. Hier ist unser Lager und wir haben dort vor das crazy Seil gesehen. Dann ist Ben aber hier rüber fischen. Und da sind einfach Tisch, Bank und hier einfach das Wägchen rauf. Geht so ein bisschen einfacher hier rauf. Also hier sind unsere Velos. Und da hat es das Zeug da her da. Und da oben sind so ein paar Häuschen, die auch einen Fett auf unsere Velos gesehen haben. Und boah, es ist schon schön. Jetzt kommt die Sonne daher langsam. Und hier ist unsere Weiterfahrt. Und da auf dieser Wiese hier waren gestern Kühe gewesen, aber heute nicht mehr. Also komm Ben, erzähl, um was geht's? Vorher haben wir Schokimilch wollen machen. Und dann haben wir gekocht und so. Alles super, Schoki drin da. Ich mache heute long story short. Wir haben Schokimilch gekocht, dann haben wir den Deckel drauf tun, um zu shaken nachher. Und wir den Deckel haben drauf da, hat es plötzlich irgend aus einem Loch in der Flasche auf der Seite rausgesaftet. Dann haben wir den Deckel wieder abnehmen, die Flasche war aber heiß gewesen, wir haben es also nicht können haben. Dann der Deckel ist angeschmolzen und fuck. Wie ist unser Zeug am zusammengepackt? Und haben wir Stress? Nein. Nein. Wir haben nur das Gefühl, dass dort oben die Landwirtin jetzt gleich hier das Boot abfährt und uns will vertreiben. Okay. Anfänger. Anfänger, die fahren mit Strom dahinter. Ups. Wir sind ready zum Gehen. Ja, die Bäuerin ist nicht gekommen, wir haben Glück gehabt. Ja, aber haben wir jetzt das Wägli, wie vorhin gesagt, rauf. Peace out. Wir kommen von hier hinten und die Veloroute geht hier durch, hier runter. Auf Bühl und irgend so einen Berg. Aber wir wollen auf dem Montreux. Wir glauben, wir haben hier auf der Karte da. Wir sind hier. Hier geht es auf Gstaad, da ist eine grosse Straße angezeichnet. Hier geht es auf Gstaad und hier vorne geht es auf Montreux, scheint es dieser Karte. Darum gehen wir jetzt einfach da über die grosse Straße da. Genau. Zeig mal die Straße. Also. À tout à l'heure. Ja. Wie sieht's aus? Ja, du, wir haben jetzt einen abgenommen. Wir gehen jetzt gerade über einen Pass. Das ist wunderschön, muss man sagen. Jetzt sind es etwa noch 11 Kilometer. Geht der Pass auf Montreux, wissen wir das? Nein, keine Ahnung. Aha. Wir wissen, dass es in den Süden geht. Aha. Mehr Wie heisst der wissen wir. Pass? Mehr wissen wir nicht. Moses. Es ist der Golden Moss, aber nicht also wäre ich besser gewesen. Ich habe es doppelt so viel, doppelt so falsch gesagt. Hier geht's das Loch ab. Es geht so viel nicht sein, da willst du nicht runterfallen. Halt, es ist wirklich so. Hey, du hast getroffen! Ich bin nicht abseilen. Um was geht's? Traubenzucker, Ben, was ist unsere Vergangenheit mit Traubenzucker? Keine Ahnung. Kein Plan, hä? Das kommt ins Video rein, was dann passiert ist. Ja, ich weiß es nicht mehr. Was ist passiert? Was ist Drogen? Ben, also hey bei dir! Ben? Ja? Wie ist das Gefühl jetzt? Hast du schon mal auf einer Passstraße geschifft? Und dann Nein. noch so tief fucking hell lachen? Hast du noch nicht? Nein, auf Hat einer er gesehen? Passstrasse. Hat sie. Das ist hier die Frage. Auf einer Auf einer Passstraße? Passstrasse tatsächlich noch nie. Ja, das haben wir jetzt. Aber Zum Glück haben wir das gemacht, das haben wir jetzt können ablisten von unserer Aber- Checkliste. dafür habe ich mal zu Basel. Ja, wie ihr seht, muss ich geschifft haben. Das wäre ja noch eins, aber leider fährt so an verschiffen. Anfänger. Ich lege jetzt Regenzeug an. Dann ist tough guy, dann musst du es nicht. Ja. Wir haben hier gerade gerastet, haben Mittag gemacht, es sind jetzt etwa noch 1,5 Kilometer bis rauf. Dann geht es dann nur noch das Loch ab, für jetzt hat noch ein bisschen Scheiß bauen. Ich habe keinen Scheiß gebaut, ich bin. Eine gute Tat hat er da. Ja. Das Strassenschild noch ein bisschen verschönert. Ich habe das nicht gemacht, das wäre ja illegal. Ja, das Du hast es nicht gemacht. Ja, aber zufälligerweise ist da gerade. Hey, wir haben es gefunden, einfach so, random, ja. Kaufen wir die? Die Ampel kaufen? Miguel, warum nicht? Wenn du bei mir gehört, musst du etwas erledigen. Ja, kommen wir zur Sache. Etwa alles, was unser YouTube-Video daraus besteht. Kommen wir zur Sache. Alter schön. Wir sind jetzt gerade am Pass runtergefahren, oder? Da, wir sind etwa 100 km/h hier runtergebrettert. Einmal gefühlt, es waren etwa 90 gewesen, aber schon fast 100. Plus 90 geht in diesem Huren Tunnel. So. Ja, das fägt gerade richtig. Jetzt haben wir etwa 300 Höhenmeter vernichtet. Das fahren wir jetzt dann wieder rauf wahrscheinlich nochmal. Aber egal, es fägt momentan gut, ja. Hey, freust du dich auf mehr Das Höhe ist cool. hinauf? Wow, das wird richtig cool. Aber ich freue mich schon richtig ans Meer, ja. Wir sind jetzt die wunderschönen Weinberge dort hinten runtergefahren. Und das mit einem deutlich auf 2 Tempo. Ja. 2, 80, 90 war es schon gewesen. Peace, Mutti! Interessant, weil wir sind jetzt an dem Berg, sobald die Weinberge sind gekommen und sobald wir sind runtergefahren. Es ist wie, der Fahrtwind war wie Föhn gewesen, also es ist viel wärmer hier. Man merkt es gerade mega. Gell, Ben? Ja, Ah. es ist schön, es ist wirklich wunderbar Ja, das hier. ist crazy, es ist so. Ich muss sagen, es ist Wir sind jetzt hier in Eigni oder so, kein Plan. Egle. Igel. Egle. Eigentlich haben wir auf den Mond können wollen, aber wir müssen, glaube ich, eher auf Martini. Aber vielleicht finden wir irgendwo eine Karte, die wir gesagt haben. Jetzt schauen wir, Martini tun wir schlecht. Ja. Yes! Peace! Alt. Ja. Hure provokant. Ja, aber schau, jetzt fahren wir ins Wallis hingern. Dort ist Martini drauf und Der St. Bernhard. Und dort haben wir drüber. Es hat angefangen zu schiffen, fein ein bisschen. Jetzt sind wir heute zu einer Tankstelle hier heute hergehockt, haben noch Brot und Schoki gekauft. Der Plan ist, wir fahren noch ein bisschen, schauen für einen Schlafplatz und dann geht's dann weiter auf Martini oder so. Und dann bei der nächsten besten Gelegenheit gehen wir rechts über einen Pass und dann sind wir hoffentlich dann im Ausland. Einfach scheiß Wetter, Digga. Also es schifft jetzt noch viel mehr. Wenn ich jetzt schiessen, dann sitze der, weil ich habe jetzt seit mehr als anderthalb Tagen nicht mehr geschissen, vielleicht sogar 2 Tage. Ja, und Schiessen ist wichtig, Leute machen die Sommer, das ist wichtig. Nice. Ihr hört, es hat ein bisschen Hall. Echo! Echo! Ja, da hat irgendetwas gefunden, so, wo es, das Dach, also einfach so ein Dach. Das hat WCs, aber die sind geschlossen. Bruh. Da vorne im Wald tun wir jetzt unser Tarp aufspannen. Und dann müssen wir dort pennen. Und dann noch Big News. Und zwar irgendwann sind so im Regen weitergefahren und weitergefahren und ich dachte, ja, Martin ist vielleicht mal nicht schlecht. Und wir haben tatsächlich Glück gehabt. Und plötzlich ist das Schild gekommen. Ein weisses, glaube ich. Blau. Nein, es ist zuerst blau, aber dann war schon weiss Abzweigung gewesen. Ja. Und das ist so, wir dürfen eben nicht auf grüne Straße mit dem Velo, sondern nur auf blau und weiss und so. Ja. Dort durch, wo wir wollen. Weil für die Grünen sind wir zu schnell. Ja, gell. Man muss ein bisschen Rücksicht nehmen auf Autofahren. Ja. Genau, das ist jetzt der aktuelle Stand. Wir berichten, sobald es Neuigkeiten gibt. Dann geht's uns. Ja, grundsätzlich okay. Auch jetzt wieder. Ja, es schifft die ganze Zeit. Wir haben vorher das Tarp probiert aufzustellen. Oder wir haben es aufgestellt. Aber ja, wahrscheinlich hätten wir keine trockene Nacht drunter können verbringen. Darum sind wir jetzt in dem Raum, wo wir schon unsere Sachen haben. Schlafen wir wahrscheinlich hier. Wir sind jetzt hier am Wasser kochen für die Teigwaren. Gemütlich Abend. Ja. Das ist hier am Kochen. Ey, und gell, die Pfanne, wenn man sie im Real Life anschaut, sieht man das nicht. Ich habe einfach wirklich alle Belichtungseinstellungen auf das Maximum und es einfach dunkel ist da drin. Das ist etwas so hell. Kommt ziemlich gut her. Nur Autofokus hätte ich noch gerne. Dann hat plötzlich sein Videolicht geholt. Ja. Das ist köchelt langsam, dann tun wir Teigis rein. Da hat eine komplett beschlossene Linse. Ja. Mit dem Mist Pro Max, Alter. Also da, super gut, dann ist gerade das Tarp gekommen. Und jetzt wieder den Schlafplatz gemacht. Oh, so ist es gerade noch Licht. Ja. Und jetzt wird das Tarp noch schön aufhängen. Also wie man sieht, haben wir hier eine Aufsittung drin da. Das ist ein bisschen besser getrocknet, weil die sind falsch nass. Ja, und hoffe, dass sie morgen schon ein bisschen besser sind als jetzt. Da haben wir die Zähne geputzt. Und jetzt gehen wir pennen, weil wir sind beide müde. Ja, wir mögen nicht mehr. Ja, der Hunger ist beim. Ey, nee, wirklich, ich liebe das Video. Es ist wirklich so funny. Und oh mein Gott, seid ihr cool. Alter, wirklich, ich will auch mal mitkommen.